Der Weg noch an, der alte Passweg über die Wasserfalle, ist unten raufgekommen, an der vorderen Wasserfalle vorbei und über den tiefsten Punkt, der Einschnitt in der Passwandkrete, wo heute die Rochoskapelle steht. Vor der Krete aber überqueren wir die Grenze nach Solothurn. Also die hintere Wasserfalle ist bereits Solothurner Gebiet und die eigentliche Passhöhe ebenfalls. Wie kommt das, dass eine Grenze nicht über die Krete verläuft, sondern unten im Tal vom sogenannten Kleinweidli? Auch hier müssen wir weit zurück, und zwar bis ins Jahr 1527, wo der adlige Imer von Ramstein-Gilgenberg im heutigen Schwarzbubenland seine Herrschaft der Stadt Solothurn verkauft. Das allein ist noch kein Grund, aber die Herrschaft Gilgenberg hat am Bischof von Basel gehört. Und das Hochgericht, also das wichtigste Gericht, ist im alten Augstgau immer noch in Augst gesehen, seit fast der spätrömischen Zeit. 1529, also 2 Jahre darauf, wird Basel reformiert. Und Augst somit auch. Und jetzt gibt es Probleme mit Solothurn. Weil die Gilgenberger Herrschaft gehört gerichtsmäßig zu Augst. Und die sind jetzt Protestanten. Solothurn ist katholisch geblieben. Das hat den Herren Röth in der Stadt Solothurn Bauchweh gemacht. Sie haben es nicht zulassen, dass katholische Verbrecher von reformierten Henkern hingerichtet werden. Das war ihr Problem, dass ein Schwerverbrecher geköpft wird. Das war völlig normal, aber von einem Protestant, einem katholischen Verbrecher, das ist nicht gegangen. Also hat Solothurn als erstes demonstrativ auf dem Kempenplateau nach an der Grenze zu Liestl selber einen Galgen aufgestellt, um zu zeigen, die Gerichtsbarkeit die ist bei uns und nicht mehr bei euch in Augst. Und jetzt sind die Liestler verrückt worden. Der Liestler Schultheiss ist mit ein paar Helfern selber den Galgen umhauen. Mit Sagi und Axt ist er zerstört worden. Und das war so eine Provokation, dass Solothurn Truppen aufgeboten hat. Und Basel hat nachgezogen. Schlussendlich sind auf dem Kempenplateau sind Basler und Solothurner Truppen gegenübergestanden. Um einen echten Krieg zu umgehen, hat die Eidgenossenschaft jetzt die beiden gegnerischen Parteien zu Friedensverhandlungen gezwungen. Die Friedensverhandlungen haben stattgefunden, und zwar im Juli in Liestl. Dort ist erstens einmal festgelegt worden, dass das Hochgericht Gilgenberg bleibt in Basel-Augst. Aber einen Galgen dürfen sie trotzdem haben, Solothurner. Und was viel wichtiger für unser Gebiet ist, dass jetzt etliche Probleme zwischen Basel und Solothurn auf den Tisch gelegt worden sind. Und dort dazu hat unter anderem gehört, Solothurn hat jetzt gesagt, die Grenzen, die stimmen nicht, die muss man neu festlegen. Unter anderem hier auf der Wasserfalle hat Solothurner behauptet, die hintere Wasserfalle mit der ganzen Weite, das gehört ihnen. Basel hat natürlich geantwortet und hat gesagt, ja halt, die Grenze ist immer über die Krete gegangen, wie normal. Eine topografische Grenze ist auch eine politische Grenze und sicher nicht hinten dran, hier durch das Kleinweidli durch. Und Solothurner hat gesagt, stimmt nicht. Unser Vieh von den Limmerenhöfen, hinten dran, die weiden schon seit Jahrzehnten, wenn nicht Jahrhunderten, hier auf dieser Seite. Also ist das die Grenze. Und Basler wiederum sagen, ja schon, aber ihr zahlt ja jährlich 2 Laib Käse ans Schloss Waldenburg, um euch ein Vieh hier zu weiden. Und jetzt ist es wieder üblich, wenn etwas nicht schriftlich ist, dann hat es keinen Wert. Solothurner hat gesagt, ja, bringt das einmal schriftlich. Und Basel hat nichts gehabt.
Da die Eidgenossenschaft mehrheitlich katholisch geblieben ist, haben natürlich die Solothurner die stärkeren Karten gehabt und schlussendlich hat die Tagsatzung festgelegt, dass die Grenze hier durchgeht, wo sie heute ist, und zwar beim Lebhag, hinten an der Krete, mitten durchs Kleinweidli durch. Somit ist die hintere Wasserfalle seit 1530 solothurnisch und die vordere Wasserfalle baslerisch, respektive später Basel-Bieterisch.